So, habidere un schee, dass du widder do sast zu Minecraft. Zu ner bissel Entspannrunde widder mal abschalten auf Nacht oder in der Frieh, wann ihr's aa anschaut. Es is nämlich eine Sonntagsfolge, genau. Is zwar, ja doch, es is wortwörtlich Sonntag, Sonntagsfolge, weil ich das jetzt am Sonntag aufnemm, und zwar letzte Woch am Sonntag. Man glaubt es nicht, gell? Ich versuch mal jetzt, dass mer heimkommen. Wenn's jemand wisst, der wo jetzt noch net da war. Wir haben jetzt die letzten drei Folgen auf der Suche nach Farn gewesen, dass wir endlich mal einen Rucksack bauen können, beziehungsweise Leder machen können. Veganes Leder, besser gesagt. Weil ich jetzt koi Tiere töten möcht. Und aa koi Tiere töte in dem Let's Play. Weil, warum aa? Man hat ja genug andere Optionen da, als wie dass man das isst, was man die ganze Zeit dann produzieren müssen. Warum soll ich... Ah, ich bin in Giftefeu eingestiegen, oder? Ich glaub schon, ja. Scheiße. Warum das essen, was man futtert mit dem Zeug, was man extra anbauen muss? Schon mal an das denkt? Man kann doch gleich das essen, was du herstellst aus dem Feld. Da musst du nicht extra noch Tiere dann noch umbringen, weil mehr bringen das so deswegen aa net. Oh. So, dann essen wir unsere Karotten auf. Ein Kompass, der war jetzt echt praktisch, gell? Aber wir haben kein Redstone, haben wir keins. Also da kann ich schon mal nicht richtig sein. Das ist schon mal eine Sache, die wo ich sicher weiß. Dann haben wir da, haben wir nirgends vorbeikommen am Anfang. Dann gehen wir mal in diese Richtung. Schauen wir mal da auf, wie wir da aufkommen. Schaut gut aus. So. Da ist zwar Schneegebiet, aber wir haben, glaub ich, da vorn irgendwie so herkommen. Da haben wir irgendwie schon so was gesehen gehabt. Ja, da waren wir auf alle Fälle noch nicht, weil da jetzt erst der Baum wegbrennt. Interessant. Ja, das wird jetzt was. So. Gehen wir mal da raus. Natürlich wird jetzt wieder Nacht, immer das Gleiche, immer anfangen mit der Folge. Schön Nacht draußen, dass man wieder nix sieht. Jetzt komm. Komm schon. Ist das Marmor? Na, Kreide. Und das ist Kreide. Das ist Diorit. Das ist Marmor. Müssen wir ein bisschen was mitnehmen, tut mir leid. Oh, noch ein bisschen was. Das ist eh, glaub ich, wieder weich hier. Das schaut aus wie so eine Fläche grad. Schaut nicht aus wie Wasser, sondern wie so eine Fläche, was du abbauen kannst. Voll geil. Ja, das muss doch reichen. Oder? Wie viel ist denn da noch? Da ist noch. Hab ich jetzt endlich alles? Gut. Oh. Ich weiß nicht warum, aber ab und zu fühlt sich das an meinem Hals an, als hätt ich irgendwie so einen Knoten, der wo sau weh tut. Hab ich zwar keinen, aber ab und zu, das fällt mir grad wieder so ein. Das ist was, das wo extrem nervt. Dann tut wieder die ganze Zeit der Hals weh und du kannst nichts dagegen tun. Das, also so der außen am Hals halt. Und nicht jetzt innen, sondern außen. Das ist so schlimm. Als hättest irgendwie, als wär da irgendwas, das wo dich die ganze Zeit extra da so zusammendrückt. Das ist echt, Das is echt was Nerviges dann. So, da hammer, da hammer, da hammer, da hammer. Ich hab keine Ahnung, wo mer hiegängen. Mir werren wahrscheinlich nie wieder heimfinden. Ich hoff zumindest mal net, dass so is. Viel zum Essen hammer nimmer. Das müssen mer auf alle Fälle wieder gehen, weil das viel langsamer und viel besser is. Jetzt net, weil ich viel Zeit verbrauchen möcht, sondern weil mer jetzt kein Essen haben mehr. Hey, wart mal. Oh mein Gott, mir sin richtig gegangen. Schaut euch das an. Da hab ich vorher doch die Gärten abgebaut. Alter, wie nice. Also ich bin schon ganz schön grassieren an dem Punkt. Orientierung is schon ein bissel wichtig in Minecraft. So, und jetzt sollen mer irgendwie so sagen. Das war jetzt dermaßen cool, wenn mer wieder zurückkommen täten. Laufen mer ein bissel. Da schaut's so grad net so aus da drin. Ja, komm, Platz frei. Los einfach. Los einfach. Genau. Ding hammer dran. Da is schon wieder Lava. Guten Tag. Guten Tag. Was schlimmer war, wenn mer jetzt zurückkommen täten, jetzt bin ich wieder im Giftefeu gestanden. Immer wieder schön. Wenn mer heimkommen täten und dann dort vor unser Haus oder kurz ein paar Meter davor oder so, war dann auf einmal Ding, ein Faun. Das war richtig mies. Kenn ich den Berg? Ich glaub net. Gehen mer in die Richtung so ein bissel. Ich glaub, wenn mer da oben gewesen, da oben waren mer, glaub ich. Die drei Dinger, die kenn ich irgendwoher. Jetzt wird man sich wahrscheinlich fragen, so wie zum Beispiel bei Minecraft 12.2 oder so, ich weiß nicht, was das Neueste is, da haben sie aus irgendeinem Grund haben sie da automatisch Springen eingebaut. Warum? Wenn ich nicht automatisch springe, ist es viel angenehmer. Dann springt er und dann, wenn's das Ding, da wart's, denkst du, hey, warum springt er jetzt nicht? Und dann springt er einfach irgendwie. Weil du manchmal viel besser ans Springding hast, weil der springt ja immer erst so. Und dann springt er immer erst kurz bevor es Ding. Das kann alles zu unserem Gebiet dazugehören, wenn ich es richtig anschau. Aber ich seh da trotzdem grad nicht mehr. Da is ein Garten. Schaut jetzt nicht so aus, als wär das unser Gebiet. Wenn da Gärten haben. Aber wenn mer alles hier haben. Aha, da schaut's hi. Also, ich hab echt ein Problem mit Orientierung anscheinend. Dass ich immer zurückfind. Ich weiß nicht, warum. Ich denk mir immer so, ja, mei, dann fangst du halt nei an. Kannst jetzt auch nichts machen und dann immer wieder. Aus irgendeinem Grund find ich immer wieder zurück zu dem, was uns gehört. Also das muss irgendwie zu uns dazugehören. Das auch. Ups. Weil das ist alles nochmal Minecraft. Müssen wir sowieso mal am Atlas, müssen wir das dann alles mal abstecken, was normal ist und was Mod ist. Beziehungsweise Modpack. Jetzt gehen wir mal wieder um. Ich weiß ja nicht, dass ich da schon mal war. War ich da schon mal? Hallo? Hallo? Hallo, hallo, hallo. Oh, Lag. So is net gut. Ja, okay, da waren wir nicht. So vielleicht in die Richtung? Awwer do übelst die Lag, obwohl, na, werd wahrscheinlich do noch nit gewesen sei. Awwer des gheert zu uns dazu irgendwie. Des is ma scho irgendwie klar. Müssen ma mol schauen. Des kannt unser Begegnung sei. Oder scho widder Schwarzeichen-Wald. Des is eigentlich des ehere Problem grad. Dass ich gar nit weiß, was do was is. Bissel e Problem is des jetzt grad. Sowas, also sowas wüsst ich nit, dass bei Life in the Woods sowas wirklich genau so gibt. Dass nur Birken han. Des musst du dann scho selwer anlegen, glaab ich. Des gibt's nur bei normalen Minecraft. Warum leicht do der Baam? Mag des vielleicht jemand erklären, warum des so is? So. Jetzt is langsam echt mol Zeit, dass ma heimkommen. Ich glaab, dass es irgendwie so heimgeht zu uns. Ich glaube, weil ich glaab, des hab ich scho mol Ding in der Kopie aa scho mol gesehen. Weil ich do mol was geschaut hab. Do hat's aa scho mol irgendwie so komischen leuchtenden Baam gegeben. Des is echt, wow. Alter, okay, mehr aus. Oh, mir han wirklich anscheinend doheim. Also ich bin echt, ja, mir han doheim, weil des unser Scheißding do is. Unser Scheißwald. Der, wo übelst lang is, wo sich eigentlich gar nit wollt am Anfang. Ich hab mir gedacht, dass vielleicht so e kleiner Birkenwald war cool. Und nebendran so e Ding. Awwer des muss unser Wald sei. Weil do nur Birken han. Muss do irgendwann mol aufhören, der Wald? Hört's vielleicht mol auf? Jetzt is ma noch gekommen, oder was? Do is jetzt unser Haus. Jawohl! Yeah, in der Zeit. 13 Minuten han ma gebraucht, dass ma heimkommen han. Jawohl, do schaut's hie. Mir han's geschafft. Mir han's geschafft. Jetzt können ma endlich e Farnplantage mehr oder weniger anlegen. Geil. Geil, geil, geil. Mir han's geschafft, dass ma heimgefunden han. Brutal. Wie weit ma jetzt weg waren. Mir han den Weg, den ma jetzt e Dreiviertelstund oder so gegangen han, han ma jetzt auf 13 Minuten wieder zurückgegangen. Oh. Hallo? Hä? Ich muss sagen, des is jetzt unten aufgedroppt oder was? Hä? Was sind die Äpfel? Bin ich jetzt blöd? Dann einfach die Äpfel weg. Awwer cool. Lass uns mal rein. Schön en frischen Apfel vom Baum gegessen. Oh. Hallo, mir sind wieder da. So schön. So, dann. Gehn ma noch schnell. Gehn ma noch hintere. Zu uns do hintere gehn ma. Halt des. Wo rennst du schon wieder hie? Will ich echt do drauf sitzen und ernten? Na. mer noch. Das macht mer dann nächstes Mal, wenn mer widder da sin. Is halt wahrscheinlich dann, wenn's ihr das jetzt grad seht's, nemm ich halt schon widder auf. Dann is schon widder das Zeitblasentechnik. Wenn ich mir vorstellen, jetzt grad, wenn's ihr das anschaut's, an dem Tag, werd ich schon widder das aufnehmen. Alter, wie viel haben wir denn von denen? Ich hab gar nicht so viel Platz für die ganzen Gärten. Die sind noch nicht mehr alle. Die haben wir auch noch. Vier, die haben wir noch. Müssen wir noch Erden hersetzen, dass das geht. Alter. Ey, what the? Oh ja. Hab mich jetzt grad erschreckt. Das hab ich gar nicht gewusst, dass da ein Loch ist. Aber interessant. Schauen wir's uns mal vorher an. Gebt's euch das. Wie viel Gärten wir jetzt einfach haben. Es sind nur Gärten. Was da noch außergeht an Zeug. Da ist unser Farn. Können wir natürlich nichts draus machen. Aber wie gesagt, nächstes Mal, ich schreib mir das jetzt dann auf und dann zeig ich euch nächstes Mal, wie das hinhaut, dass man mit Farn Rucksäcke macht. Wenn man da jetzt mal noch schnell her da. Machen wir jetzt ein bisschen länger die Folge, weil das ist sowieso jetzt die Folge vom Ding, von der Aufnahme. So, dann hab ich mal kurz schnell da Erden her. So. Da den auch noch schnell weg. Gott sei Dank, die Schaufel jetzt endlich hin. So, da noch her. Dann haben wir da 32 Farne da stehen. Und nächstes Mal zeig ich euch dann, wie das hinhaut. Und hoffentlich haut's auch so schön hin. Gut, also, schön, dass ihr da wart, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Wir sehen uns dann wieder morgen bei Minecraft. Wahrscheinlich ist es morgen eh schon so weit, dass wir einen Rucksack machen können. Und natürlich versteht sich ein großer Rucksack, kein kleiner. Also, bis morgen, habt's die Ehre, habt einen schönen Sonntag. Ciao.